Boah, Mädels, die Wackelpuddings schauen wirklich super aus. Die schauen sogar so gut aus, dass ich die jetzt am liebsten gar net essen darret. Kann das sein, dass du die Wackelpuddings nur gemacht hast, damit du wieder ASMR-Videos machen kannst? Was? Na, warum ich? Ih, was tust denn du da herinnen? Finni, so ein verfürchtes Viech ist im Regal. Immer ist es irgendwo da, wo ich bin. Kruzifix. Mensch, regt mich das Viech auf, die Ehre kennt das. Wer hat's denn da hergekommen? Halluzinier ich jetzt schon wieder oder was? Ach, mir in Aberfürth hat bloß in Perry eine Corona-Impfung gegeben. Haben wir selber entworfen, schau mal. Voll geil, oder? Kennts ihr eure übertragbaren Krankheiten bitte woanders hin tun? Ich hab keinen Bock, dass ich schon wieder Taubengrippe krieg. Bin das letzte Mal schon 2 Wochen danach nur im Bett gelegen. Und nehmts das Viech mit, Kruzifix. Ja, von mir aus, dann machen wir's halt draußen. Servus. Zum halt einen Wackelpudding, dann kriegt er Salmonellenvergiftung. Uh, ja, das ist eine geile Idee. Na, na, den wollt ma doch später essen. Außerdem ist das Viech schon fett genug. Da komm, ein bisschen was hat noch keinem geschadet. Vielleicht schmeckt's ihm sogar. Ich hab da doch extra Apfelpulver für die Textur rein. Doch, nehmts es einmal mit. Net sonst Mist scheißen. War doch ganz super. Gut, wenn's nix merkt, wird es schon schlimm wie. Oh, der springt ja voll geil. Schau dir das mal an, Ferb. Ja, also mir gefällt's. Ihr seid schuld, wenn die jetzt gleich in die Hosen scheißen. Ihr zahlt uns das neue Klo, gell? Zefix. Im Essen spielt man net, jetzt hört's auf mit dem Schmarrn. Ihr Arschlöcher. Du hättest doch eh bloß ASMR-Videos damit dreht. Na und, ich bin ja erwachsen. Also fast. Respektlose Arschlöcher. Mir mein Wackelpudding verderben. Mir. So ein Scheiß. Die meinen ja, dass sie was Besonders sind. So ein Scheiß. Was ist?